Wie eine weiße Rose, blättrig anzuschauen, so zeigte sich das Heergepränge, willfährig Christi Blut sich anzutrauen. Die andere Schar flog, führte die Gesänge, lobpreisend den, für den sie glühten, mit gnadenreich erhobenem Gepränge. Sie schwärmte nach der Bienenart, bald hierhin und bald dorthin sich in Blüten senkend, wo ihre Arbeit süßer Honig ward. Mal schwebten sie hinab zur Blütendolde, von blättrig grünen Halben ganz umgeben, und stiegen wieder auf der ewigen Liebe Holde. Das Antlitz ihnen loderte wie Flammen, die Flügel glänzten gold und strahlend weiß, wie Schnee, der deckt und alles packt zusammen. Und hinab sich neigend zu der Blütenreigen, liebreichen Frieden schenken sie und wonnen, die sie erwarben, sich im Auf- und Niedersteigen. Darüber zwischen ein, auch unter deren Köpfe, mochten Flügelboten luftig schweben und hemmte nicht die Blicke der Geschöpfe. Die Liebe Gottes dringt durchs Weltenall, so klar und hell, dass nichts, was seiner würdig ist, ihm Hindernis bereiten kann, auch nicht der Schall. In seinem Reich voll Freud und voller Frieden, viel Volks des neuen und des alten Bundes blickt hin auf Gottes Wesenheit, um ihn zu lieben. O dreifach Licht in einem Stern gebündelt oben, das funkensprühend dieses Volk beglückt, wohlan, so fall herab auf unser menschlich Toben. Wenn einer aus der Fremde kommt, von weiter Ferne, wo stets der große Bär am Himmel steht, der mit dem kleinen Bär im Schlepp der Sterne am weitgespannten Himmel oben seine Kreise zieht, wenn dieser Fremde dann als Neuling im großen Rom den Lateran zum ersten Male sieht, daneben lauter Werke, die trotz aller Pracht, worin sich Rom und Welt in ihrem Stolze sonnen, der heilige Lateran zum Spott gemacht, so denn ich Kleiner aus dem menschlichen Geschlecht, dem Ewigen mich nahte von der Erde, von Firenze her sein Heil mir suchend und gerecht, wie wahr zum Staunen mir zumute, gebannt in Raum und Zeit begehrt ich wie von Sinnen stumm zu stehen, gefangen zwischen Schau und Seligkeit.